Das ist Action, Jerry. Das ist Action. Seelischer Wetterbericht für den 15.11.86. Nebel in meinem Kopf, ich habe dich gestern verlassen. Verlassen war ich schon früher, mit dir und ohne dich. Wir haben versäumt zu tanzen. Im Blick füreinander vertassen wir die Musik. Und im Schlepptau der Tage wurden wir böse zueinander und blind. Blind für die Nacht und ihren kühlen Wind, der mein Baumwolljäckchen bläht und mich fliegen lässt. Wie gerne wäre ich geflogen, wäre mir über dir gekreist wie ein rosa-rober Ader. Butterweich, denn im Sturzflug in deine Arme, Weit ausgebreitet. Beim Lachen hätte mein verschrecktes Herz geglättet. Mein Wein in deinem klugen Kopf erweicht. Ja, ich bin Nichtraucherin. Aber jetzt sage ich, brauchen wir eine, jede für sich, und begabendes Liebesbeil. Und Nebel in meinem schönen Zimmer. Und Nebel in meinem schönen Zimmer.